Eine Stadt in Angst Zwei Polizisten Und nur eine Frage Warum ist denn das hier eigentlich so grau in grau? Da hätte ich ja gleich in Bitterfeld bleiben können Nehmen Sie das doch nicht so persönlich Das ist doch nur ein Casting Miss Minipony Sir John Wo zum Teufel steckt der Schiefinspektor? Für diesen Fall brauche ich meinen besten Mann Gentlemen, Inspector very long Schiefinspektor even longer Der Mönch mit der Peitsche ist abortet worden Das war so ein komischer Knochenkopf mit dem Zylinderhut Der Wichs Schönen Tag noch, Gentlemen Nicht so schnell, Cockwood Ein paar Fragen hätten wir da schon noch Der Wichser ist mit dem Wichser Der Wichser ist nächster als ein verdammter Wichser Wichser Komm endlich seine dämliche Maske ab Setz du endlich mal eine auf Ich bin mit der Gesamtssituation unzufrieden Psst Falscher Film Traptor Traptor? Ach ja, Falltür Wenn Sie mir die Bemerkung gestatten, Chefinspektor Sie sehen erbärmlich aus Es wird der Tag kommen, da werden alle Menschen Wichser sein Hallo, hier spricht Edgar Wolff, dein Nachbar Ich würde mich lieber noch ein bisschen in dem Schuppen hier umschauen Ich könnte mich als Führer anbetten Diesmal nicht Der Wichser kommt Mit Oliver Kalkofe, Bastian Pastewka, Anke Engelke, Olli Dietrich, Christoph Maria Herbst, Thomas Fritsch und Wolfgang Fölz Der Wichser